Schwäbisch gibt's ja in die verschiedenste Formen. Als Gedichte, Lieder, Geschichte und hier und heute exklusiv und erstmalig als sogenannte Poetry Slam. Wolfgang Heyer betreibt die Form der Dichtkunst normalerweise auf Hochdeutsch. Hier und heute wagt es sich erstmals an die eigene Muttersprache. Bitte, Wolfgang. Willkommen im Land, wo der Bartl der Mosch tollet und das Weib der Deug rollet, wo der Schwabe aus der Masse sticht, weil er halt kein Hochdeutsch spricht. Sagt man in der Hochsprache gelaufen, häus auf Schwäbisch glatscht. Es wird auch nicht geredet, es wird halt gratscht. Es wird nichts gesucht, es wird gruschelt, es wird nicht gerannt, es wird gefuselt. Es wird zwar gearbeitet, aber da wird bucklet, es wird auch nichts verschüttet, es wird ebbs versucklet. Es wird nicht geklingelt, es wird klopft. Und beim Essen ist wichtig, dass es stopft. Es wird nicht geklebt, nein, ich schwätze kein Bepp, fragt da der Müller, Sigi oder der Meiersepp. Und selbst das Auto streichelt das Schwab am Dächle und nennt's liebevoll mein heiliges Blechle. Auf Schwäbisch wird tanzt mit Jucker und Hopzer und reichte Dieb häus bei uns einfach Mopser. Und klingt das Liebesspiel auf Hochdeutsch irgendwie verdreckt, wird auf Schwäbisch halt gmauselt und beim Küsse mal gschleckt. Die Tasche häus Guckel, der Rücken häus Buckel, die Kleidung häus Häs zum Fespe gibt's Käse. Andernorts trinken die Menschen Sekt, bekerzen Licht, im Schwabenländl händleid halt n Zeuger im Gesicht. Ja, das Schwäbische, das klingt eifach besser, das isch ein Kracher. Das wissen wir eit, ihr seid die Müsli von Seitenbacher. Für Carpe Diem nutze den Tag, hat der Schwab sogar eignes Sprichwort parat. Da sagen die Männer, wie auch die Frauen, schaffen, schaffen, häusle bauen. Ja, der Schwab hat für die Sprache eifache gespürle, das lauft flüssig wie am Schnürle. Und fluchen lasst sich sein Dialekt egranate gut, dabei klingt's noch so harmlos trotz. Rerte Wurt, da isch riert vom Rotzleffel und Pappedeckl, vom Lellebäppel und Scharfseckl, vom Euterpflaster und Zuppenkasper, vom Schlabbergäschli und Blonzenfröschli, vom Hagenarrutscher und vom Zäpflelutscher. Und im Schwäbischen, da wird er selbst ein Geizhals zum Pfennigfuchser und Arschkriecher zum Ärschlischlupfer. Ja, sag grad, der Dialekt hat halt n rerte Charme. Da wird's einem ums Herz rum eifach warm. Ja, sag das, derdi macht das Kvot Propäst und L末st. Da lähe may erheben, rohlat erei, différen Sie, dass du Leibigfuchser noch uprising für die Sprache und Abwehr這個是sexperr Playgen.